euch von meinem neuen Video. Und heute werde ich nicht spielen, sondern ich werde mal meinen Kater, wenn wir auf ihn einen kleinen Test machen. Wir werden eine Socke auf seinen Kopf dran machen. Pipo. Okay. Also er möchte nur im Käfig bleiben. Ein kleiner Fehler. Не хочет больше. Ну, этот. Ну, ладно. Да, я здесь Iron Man. Also welches Video gefallen hat, zieht den Daumen hoch und bis zum nächsten Mal.